Hoi zusammen, ich heisse Caroline Bender, aber Caroline sagt mir zum Glück fast niemand. Wegen meiner rüebli-roten Haare hat man schon im Kindergarten so einen frechen Witzbold immer Caro Karotten angerufen. Ja, um mich ärgern. Der Spitzname ist mir geblieben. Und eigentlich finde ich ihn noch ganz cool. Ich habe eine Stupsnase, grüne Augen, drei Zahnlücken, 37 Märzentüpfli und ein halbes Geschwisterte. Meine Mutter kommt nämlich ein Baby über. Das wäre ja nicht so schlimm, aber heute war sie beim Frauenarzt gsi. Total aufgestellt ist sie heimgekommen und hat mir ein komisches Föteli unter die Nase gehebt. Ausser ein paar unscharfen, schwarz-weissen Wolken habe ich nichts erkannt. Schau, Caro, der Doktor hat ein Ultraschallföteli gemacht. Es gibt einen Bub. Du kommst ein Brüderli über. Ist das nicht lässig? Grässlich ist das. Ein Schwösterli wär mir viel lieber gsi. Du weißt doch, dass ich Buben blöd finde. Aber Caro, es gibt doch auch nette Buben. Bis jetzt habe ich einmal noch keinen getroffen. Die gibt's doch nur im Fernsehen. Enttäuscht habe ich das Ultraschallbildli in meinen Hosensack gesteckt und bin mit meinem viel zu kleinen Velo und mit schlechter Laune zum Seilspielplatz im Stadtpark getrampelt. Dort haben schon meine drei Freundinnen, Tanja, die Esther und die Ildiz, hoch oben in unserem Nest, einem Netz, wo an dicken Seil hängt, auf mich gewartet. Wir vier sind unzertrennlich und haben einander versprochen, immer zusammenzuheben. Das macht euch stark. Und das ist wichtig wegen der Buben in der Schule. Die doofen Typen haben uns den Übernamen Club der starken Mädchen gegeben. Das finden sie mega witzig. Aber der Name ist eigentlich gar nicht so schlecht. Ich finde, er passt noch gut zu uns. Ich bin vom Velo abgestiegen und habe an den Gartenhag gelehnt. Abgeschliessen tue ich den Göppel aus Prinzip nie. Aber leider ist mir noch nie gestohlen worden. Wahrscheinlich muss ich noch ewig auf dem lächerlichen Babyvelöli rumfahren.